Als sie das erste Mal in ihren Träumen chronisch krank war, wurden ihre Einschränkungen Wirklichkeit. Seit dem Aufwachen ist ihr Bild von der Zukunft verblasst. Wie Träume, an die man sich am Morgen nach dem Schlaf nicht mehr richtig erinnern kann. Also ich war eine Woche einfach gut krank, aber jetzt nicht irgendwie, dass man sich hätte Sorgen gemacht oder so. Und bin dann einfach nicht mehr richtig fit geworden. Zwischendurch hinterfragt man sich ja schon auch, wenn man irgendwie nichts mehr schafft, ob man irgendwie einfach nur faul ist. Also auch vor allem in der Anfangsphase. Das fing sehr abrupt an mit einer Lungenentzündung und ich hatte relativ wenig Ahnung, was das sein könnte oder was ich habe. Und dann bin ich halt voll gecrashed und dachte halt lange dann, ich habe Burnout und konnte halt da auch schon so eine Woche echt kaum mehr laufen und so. Und seitdem ist es halt natürlich immer mit allen Symptomen ein Auf und Ab und es verändert sich viel. Ende November 21 habe ich Corona bekommen. Mein Leben von vor 2 Jahren kommt mir so absurd weit fern vor. Also ich weiß gar nicht mehr, wie sich ein Tag ohne Schmerzen oder alle Symptome eben anfühlt. Ich kann mich relativ wenig damit beschäftigen, wie es mir eigentlich damit geht, weil ich permanent damit beschäftigt bin, die Situation zu kommunizieren und aufzuklären darüber und irgendwie es zu ermöglichen, dass ich in dem Umfeld existieren kann. Ich bin ja auch zu den Ärzten dann erstmal so gegangen und da war dann so, ja, da ist nichts. In der Ambulanz haben sie dann ein Belastungs-EKG und Lungenfunktion gemacht und da ist dann halt aufgefallen, okay, bei Belastung funktioniert die Lunge halt gar nicht mehr. Und eine Herzmuskelentzündung wurde diagnostiziert und auch ein Verdacht auf Narkolepsie festgestellt. Also quasi eigentlich multiple Organschäden. Also ich habe in der Zeit, wo ich sehr krank war, es war, glaube ich, die erste Zeit, ist interessant, die erste Zeit in meinem Leben, wo ich keine Ideen hatte oder keine künstlerischen Fragen und Bilder und Visionen und alles, was ich sonst permanent hatte, gekommen sind. Und ich hatte aber auch das Gefühl, dass ich in einer sehr anderen Welt war. Und auch immer noch habe ich das Gefühl, dass ich in einer sehr anderen Welt als davor lebe. Jetzt habe ich langsam das Gefühl, dass ich so diese Welt so ein bisschen verstehe, in der ich jetzt lebe. Also weil auch mein Körper sich komplett anders anfühlt. To ease my troubled mind, I rid myself of quarreled parts and wounds still open. We put the sword down. We put the sword down. Es wird schon, habe ich das Gefühl, so chronische Krankheiten leicht unter den Tisch gekehrt oder so immer so ein, ach, so schlimm ist es ja nicht. Weil das kenne ich ja von mir selber auch. Ich lasse es mir oft nicht anmerken, weil ich auch nicht die ganze Zeit nur darüber reden will.
glaube, diese Enttäuschung und auch Wut und Traurigkeit, die hat meine Sicht sehr verändert auf also mein Leben, mein Sozialleben, aber auch so auf das ganze vermeintliche Thema von Community Care oder ja, kollektiver Verantwortung. Das hinterfrage ich sehr stark. Also ich glaube, ich könnte noch ein bisschen, vielleicht nicht mehr ewig, aber vielleicht sollte ich mich mal hinlegen. Also, ja, ich habe manchmal das Gefühl, es ist wie so zu merken, wie irgendwie wir als Gesellschaft überhaupt nicht darauf ausgelegt sind, dass Dinge nicht nach einer bestimmten Norm ablaufen könnten. Also ich habe dann gelernt, auch während der Jahre, dass ich immer meine Mutter mitnehmen muss, weil ich das alleine einfach alles gar nicht mich artikulieren kann. Auch was so das Thema ernst nehmen anging. Ich habe festgestellt, dass viele bei einem jungen Menschen denken, das wird schon alles wieder, es ist ja alles nicht so schlimm. Und die Werte sind ja zwar auffällig, aber das pendelt sich schon wieder ein. Dir geht zwar jetzt gerade schlecht, aber irgendwann wird es bestimmt wieder gut. Du bist ja noch jung. Ja, irgendwie fehlt, glaube ich, auch oft so der emotionale Austausch. Also klar, jetzt rede ich mehr als du, aber so, es macht schon irgendwie voll viel aus, finde ich, so, das auch mal in Worte zu fassen.
was painfully out of reach, now unfolding inexorably. You don't control me, taking back my own body. Did you really think you tried me? Watch me now, I'm setting myself free. Resurrect me. I'm at hope for resurrection. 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 Ich glaube, am schwierigsten ist halt so, von dieser Hoffnung loszulassen, dass es halt wieder so wird wie vorher. Es ist halt auch so labil, weil sobald halt irgendwas passiert, also jetzt zum Beispiel wie in den letzten Monaten, es mir halt so viel schlechter geht, dann haut das halt besonders rein, weil sich die Hoffnung dann so erstmal in dem Moment als nicht real herausstellt oder als, ja, nicht als irgendwie realistisch. Also ich habe schon das Gefühl, dass ich viel umsichtiger bin und verständnisvoller anderen Menschen gegenüber. Ich wusste vorher nicht, dass es so unterschiedliche Energien gibt. Also dass Menschen einfach unterschiedlich viel Energie haben können. Ich dachte früher irgendwie immer, alle Menschen haben gleich viel Energie. Ich glaube, also in dem Moment, wo ich so ganz krank war, hatte ich so einen Moment, wo ich irgendwie das Gefühl hatte, ich bin so vor die Wahl gestellt, ob ich das jetzt will, mit allen Konsequenzen, was es heißt, das Leben, oder nicht. Es ist nicht, dass ich gar keine Hoffnung habe. Ich habe für mich das jetzt so akzeptiert, dass es erstmal noch höchstwahrscheinlich einige Jahre so sein wird. Aber ich glaube schon daran, dass ich irgendwann zumindest wieder ein bisschen mehr machen kann. Also auch wenn es einfach lange dauert, aber ich glaube schon, dass da noch eine Verbesserung es geben kann. Irgendwie einmal Ja sagen zu dürfen zum Leben, war ein ganz fundamentaler Moment, glaube ich, davon, dass ich überhaupt so weit genesen bin. Und ich weiß nicht, ob ich das Hoffnung nennen würde, aber es war so für mich ganz klar, dass es zum Leben geht. Einer aus der Kur hat mal gesagt, es gibt so die Arroganz der Gesunden. Und wenn ich mir so Fotos angucke von vor meiner Erkrankung, gerade auch so meine Bühnenperson, dann weiß ich, glaube ich, was sie meint. Also es ist diese Selbstverständlichkeit, dass alles so funktioniert, wie es funktioniert.
Thank